Hey Leute, was geht? Willkommen zurück zu einem neuen Let's Play von mir. Wir spielen heute wieder mit der weiße Iceman, wie immer. Und ja, los. Ja, jetzt geht's mal los hier, ne? As usual, wenn ich bitten darf. Hey, DS. Man fängt schon richtig komisch an. Hä, wie, wie? Ich muss erst mal meine DPI-Zahl wiederfinden, da ich das gespielt hab. Oh Leute. Was denn? Alter Schwede. Ich auch nicht. Ich bin ins Wasser gelandet. Kommen wir nicht ins Spiel rein. Im Wasser gelandet. Im Wasser. Ins Wasser. Ins Wasser gelandet. Ins Wasser. Richtig. Der ins Wasser gelandet. Warum nicht gleich so? Das war die Lacki. Lacki. Oh Gott. Hä? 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 Oh, knapp. Hä? Hast du das gesehen? Lächerlich. Lächerlich. Ich becher mich weg, Alter. Ja. Sexy. Sexy. Läser wieder, Digga. Oh Mann. So. Ja, richtig. Alles, was hoch geht, ist nochmal scheiße. Ja, ich bin rüber weggeflogen. Ja, ich roll nochmal nach unten. Hi, Leno. Na du, auch hier. Was geht? Äh. Äh. Essy. Ja, du, Lacker, Alter. Aber du Lacker bist. Warum bin ich jetzt schon wieder Lacker? Und zu low, ja. Komm, Alter. Komm, mach ich mal ein bisschen weniger, ne? Flieg ich nicht drüber weg, sondern roll ich wieder zurück. Und wieder drüber weg. Ja, schön. Double bogey. Ja, das ist nicht schön, das ist kacke. Ja, wow. Wenn ich ein bisschen weniger mache, roll ich wieder zurück. Boah, ist zu doll. Richtig behindert ist das doch. Nein, glaub ich nicht. Oh. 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 Hat mal nicht drüber weggeflogen. Toll. Kack. Richtig. Ich habe genauso gedauert gemacht wie vorhin und bin wieder zurückgerollt. Bei der gleichen Stärke. Oh Gott, das geht schon wieder gut los hier, ey. Richtig. Gut, Glück haben wir Rocket League gefangen. Richtig. Guck mal, kann man mal heute mal. Oh Leute, ich kack auf meine. Richtig. Da wirds. Yo. Sinn. Hier ist ein Kari. Oh Gott. Das hier. Is sie da? Did you see that? All right. Ehrlich, Mr. Shadbad. Yeah, sure. Was ist das gespielte Map? Keine Sorge. Das ist so lächerlich. Zu langsam. Ich hasse dieses Game. Also, ne Leute. Also, das Game wird wieder sowas von der Iceman gewinnen, hundertprozentig. As usual. Und wieder zurück. Richtig. Ja, genau. Bei ihm funktioniert es natürlich. Nee. Weißt du auch warum? Ja, super. Weil ich Skill hab. Ja. Was soll ich denn sagen? So viele rote Zahlen, das nervt mich. Im Linken. Lennu. Lennu. Wenn man treffen würde, ne? Ich hab dich nicht um deine Meinung gefragt. Ja. Kleiner Wichser. Entschuldigung, ist doch im Rechten. Reckt. Oh Scheiße, wo muss man hier hin? Da hinten. Oh, der kommt gut. Guck du rauf oder was? Joi. Hier läuft. Ja. Oh, gefällt. Für die Fans. Ah, doch kein Karma. Richtig. Double Bookie. Ach, extra Runde. Ey. Ey. Ja, ist mir doch scheißegal. Bogey. Double Bogey. Oh, da oben geht's wieder hoch. Ich auch nicht. Ruf du nicht? Was? Das war super. Warte, durch die Mitte? Schade. Nein. Nö, nö. So, ich bin drin mit Triple. Tommy. Da, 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 da. Boah. It's the same. Okay, das ist Lubeck. Das heißt Flucht. Oh, ja. Voll, voll wie immer. So. Das. Richtig. I would say you get wrecked by the game. I'm out. I'm in. Ähm. Ja, es war. Insane man spoken. So, volle Pulle. Na, hole in one map. Double Bogey. Ne, du bleibst liegen. Unnötig. Double Bogey. Ja, ich merk schon. Der spür... Der spürt was gegen dich. Oh oh. Oh shit. War er schlangen soll. Ja. Was? Ne. Ach Gott ey. Get wrecked alter. Also Leute, ne. Wenn euch der Part gefällt, ne. Lasst euch mal da nach oben da. Wird auch ein Kommentar. Ich hab kein Merch. Also nie. Favorisieren. Kauft mein Merch. Äh. I know. Richtig. Also du hast gecheatet. Du bist drüber weggeflogen. Immer schön mit dem Eismann folgen. Ab Sommer gibt's ne geile. Ich fahr nur da. Ich bin grad fast auf einer anderen Bahn. Ich bin fast auf eine andere Bahn geflogen. Und zwar. Und zwar. Ein anderes Loch. Hä. Ja. Fick dich. Ups. Easy. Ich weiß. Das ist aber nicht der Plan. Boah. Ja. Hä. Ich war drin? Hä? Alles klar. Ja. Keine Ahnung wie. Aber du warst anscheinend. Oh. Denkst du. Ist das jetzt assi? Boah. Dead Skills. Dead Skills. Ich hab mehr Skill. Boah. Dead Skills okay. Auf jeden Fall. Und gescheitert. Ja? Ach komm. Extra Runde. Oh Gott. Das ist überhaupt nicht meine Map. Überhaupt nicht. Oh Gott. Das ist überhaupt nicht meine Map. Überhaupt nicht. Hier geht gar nichts. Extra Runde. Extra Runde. Ey. Double. Ah. Warte. Leck mich am Arsch. Hey. Oh. You can cheat this. F. Dollar. Ja. Leute. Ich bin drunter. Oh fuck. Easy. Na tschüss. Komm mal eine extra Runde. Ah. Bist lame. Ach. Richtig lame bist du. Weißt du das? Ähm. Ähm. Ich bin drinnen. Ich bin drinnen. Ich bin drinnen. Ich bin drinnen. 20 Schläge? 22 22 Schläge Ja, ich bin halt Pro Was musst du an deiner Strategie ändern? Nein, Scheiße, jetzt ist es für einen Tick zu weit Ja, dann könnt ihr auch direkt zum Loch schlagen Ah, ich bin auch hier unten Läuft Und drin Wie geht Power Power, nur Power Ja, ist ja nichts Neues Ah, Scheiße, ich lieg scheiße Birdie Ne, das nicht hier So Let's Let's Loch, Leute Ähm, ja Mal schauen Echt nicht Abgeprallt an irgendeiner unsichtbaren Wand Schöne Runde Auf jeden Fall danke, dass ihr zugeschaut habt, Leute Ähm, vergesst nicht zu abonnieren Schaut bei dem Iceman vorbei Der Link ist in der Beschreibung Und Haut rein Ciao, ciao Bis zum nächsten Mal Tschüss Musik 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 Vielen Dank.